Nachdem wir von dem Kunden den Auftrag erhalten haben, suchen wir uns dann eben das Leder passend dazu raus und mit diesen Händen wird dieser Auftrag eben in unserer Werkstatt hergestellt. Dann nehmen wir eine Schablone, dazu passend zu dem Auftrag, legen die eben hier rein und gucken, wie das am besten rausgeschnitten werden kann. Und dann wird das eben mit der Schere ausgeschnitten. Daraus wird dann das fertige Kissen, dieses Dreieckskissen eben, mit einer individuellen Füllung oder eben auch ein Ledernackenkissen mit Gewicht, unser Caravonslator.